Am Freitag scheint besonders im Nordwesten die Sonne von früh bis spät. Richtung Südwesten ziehen hin und wieder harmlose Schleierwolken durch. Es bleibt aber ganztägig trocken. Die Temperaturen reichen von 20 Grad in Münster bis frühsommerliche 25 Grad am Oberrhein. An den Küsten ist es mit nur 14 bis 16 Grad deutlich frischer. Am Samstag fließt von der Ostsee her kühlere Luft ein. In der Osthälfte zeigt das Thermometer nur noch Werte unter 20 Grad an. Entlang der Küsten ist bei rund 15 Grad Schluss. Vom Harz bis nach Dresden sowie an den Alpen sind teils dichtere Wolken unterwegs. Dort sind im Tagesverlauf einzelne Schauer möglich. In den übrigen Landesteilen gibt es erneut viel Sonnenschein mit Höchstwerten bis 24 Grad. Anschließend ziehen regional immer mal wieder dichtere Wolken durch. Das Schauerrisiko nimmt allerdings nur an den Alpen etwas zu. Bei der großen Mehrheit bleibt es komplett trocken. An den Temperaturen ändert sich zunächst nur wenig.